Hallo und willkommen zu meiner ersten Mod-Vorstellung und der Mod heißt Timber Mod. Ich hoffe, ihr kennt ihn. Und ja, wir stehen da vor meiner schönen Arena. Habe ich selber gebaut, cheatet. Und ich habe zwei Kollegen neben mir, die schauen mal zu, sind einfach mal wollen dabei sein, wie ich das machen, und sie können es von mir schon. Ja, also, das ist meine Arena, ich sehe aus wie ein Stadion und ja, bin wirklich froh darüber, ist wirklich gut gekommen, finde ich. Und finden meine zwei Kollegen zu denen auch. Also, fangen wir genau mit dem Mod. Herzlich willkommen. Gehen wir so rein wie im Fußballstadion. Und eben da ist meine kleine Ecke zum Craften, zum Ofen, alles. Und ja, vielleicht hat es ein bisschen Style vom Minecrafter 1905, ich glaube, so heißt er, sorry, wenn ich es jetzt falsch sage. Ja, und ihn gefragt, ob ich ein bisschen ähnlich darf machen, und er hat gesagt, natürlich darf ich es machen. Und also habe ich es auch gemacht. Ja, der Timber-Mod kennt ihr, glaub, alle. Ja, der Timber-Mod macht einfach, jetzt gehe ich aber im Survival-Modus, macht einfach, wenn man der unterste kaputt macht, gehen alle aber. Das geht mit jeder beliebigen Axt und mit der Stein. Dann mit der goldenen geht's auch, einfach huere schnell. Und mit der Diamanten natürlich auch. Und das wäre es eigentlich schon gewesen vom Mod Vorstellung. Jetzt gehen wir auf den Desktop und dann zeige ich euch noch die Installation. Bis dann. Ja, jetzt sind wir auf dem Desktop und die Installation ist einfach bubi einfach, wenn man so will sagen. Zuerst gehen wir ein unten Prozent App Data. Prozent. So, und dann wir auf der Punkt Minecraft. Dann müssen wir unter Bin und dann gehe ich immer, aber man kann aber in der Minecraft Jar, gehe ich immer in der Minecraft 1.2.5 Jar, also die neueste Version. Dann wir öffnen mit WinRAR Archive, den braucht man, oder auch 7-Zip kann man, glaube ich, auch benutzen, keine Ahnung. Glaube ich schon. Und dann müssen wir auch den Mod öffnen. Und jetzt suchen wir einfach alles. Alles das da, alles auf da über. Das habe ich schon gemacht, das könnt ihr machen. Und wenn ihr noch kein Mod installiert, dann müsst ihr da noch einen Meta-Inf-Ordner löschen. Ist alles groß geschrieben, also Meta-Inf-Ordner. Den löschen, ist dann geht's, weil die tun alle sperren, alle Mods. Und das wäre schon mit der Installation gewesen. Ja, nicht, das wäre schon mit meiner ersten Mod-Vorstellung gewesen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Kommentar würde mich sehr freuen. Wenn ihr etwas nicht rauskommen oder es nicht mehr geht, schreibt einen Kommentar. Ich probiere es zum helfen. Ich probiere zum helfen. Vielleicht schaffe ich es auch nicht, weil ich auch nicht so Ahnung habe. Bis zum nächsten Mal. Peace, Leute.